Miteinander. Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Küchenkästchen TV. Wir sind letzte im Laden gsi und haben dort ein paar Spielzeuge gefunden. Und eins davon hat uns gerade besonders angesprochen. Es ist komplett bescheuert und wir wissen immer noch nicht, wieso dass wir Geld dafür ausgegeben haben, aber für euch machen wir das natürlich sehr gern. So, das ist das Spielzeug und zwar ist das Brenda die Flasche. Da haben wir jetzt Brenda die Flasche. Aber Leonie, das ist gar nicht das Spielzeug, das wir gekauft haben. Ah ja, stimmt, Ah. ja. Immer muss man alles selber machen. Und zwar haben wir ein WC gekauft. Wow, und es ist goldig. Weißt du, dass am Sachen so komisch eingepackt sind? Das ist die Anleitung gewesen. Okay. Nein, lassen wir das einfach so da drin. Zuerst müssen wir das Zeug da mal wegnehmen. Also im Dings enthalten sind zum einen mal die Klogabeln, Schaufeln. Schraubenzieher. Nein, das ist nicht Also, und das schöne WC. Das ist das Gesicht, das macht das Ganze viel besser. Okay, Okay, wir müssen es so machen. Ja. Und ich denke, ich habe vorher gelesen, da vorne hat es etwas drin. Ja, also und machen wir es darum jetzt auf. machen wir das mal auf. Oh, ich will eine. Das ist verpackt. Ah! Das ist so schwabbelig. Boah, das ist blau. Nee! Okay. Also, das ist irgend so ein Schwabbelteil, wo man so. Das ist komisch. Okay, gut, wo so. Irgendwie ist das so ein Has. Ähnlich, so Und- blau mit Glitzer drin. Übrigens, Kloschaufeln, die kann man da ganz gut auf der Seite hinkleben. Und schauen wir mal noch, ob es im Spielkasten auch etwas drin hat. WC-Papierbeutel. Okay. Okay, also der Beutel ist jetzt auch drin. Also kannst du da. Also man auch da viel drin. Also steht halt nicht, hä? Ja, ist doch egal. Wollen wir mal fühlen. Oh, es löst sich auf! Ich tue gerade in einer Dings. Wow, ich kann's! Aha. Also Leute, tun eine Pause mal da drauf. Das ist schon drin gewesen, so, Weißt du, was ich das Gefühl habe? So ein Hundeknochen im Ist das blauen her? Gesicht. Ich weiß, wie das funktioniert. Ich auch! Das ist richtig. Ah. Und schau mal, So. wir haben da jetzt gesehen, man kann dann da den Pupsi da draufsetzen. So, und nein, du musst ihm das geben, zu Ja, essen eben. geben. Ja, so, der Pupsi kann da drauf. Dann kann man ihm das zu essen geben. Und dann? Ist das runtergefallen? Nein. Nein, Mann. Ah, sorry, der Pupsi hat verstanden. Oh, ist der runtergefallen. Ich würde Ah, sagen, Pupsi. machen wir weiter mit dem nächsten. Büteli. Jetzt will ich. Okay. Wieso ist das so ein Lüftungsschlitz? Eigentlich? Nein, soll doch haben. Keine Ahnung. Boah, das Ding da drin sieht mittlerweile voll rosig aus. Ah, es ist etwas Pinks. Okay. So, also. Wir haben das da jetzt im Pupsi gefüttert. Vielleicht sieht man das, das ist da drin. Und jetzt steht da Presse, weil da hat so zwei Löcher. Jetzt muss da Vielleicht muss man drauf. da. Wir machen es jetzt einmal so. Ja, frisst er. Ja, okay, es hat nicht so ganz funktioniert. Aber es ist wieder drin. Gut, dann Okay, das auch noch jetzt kommt drin. das letzte. Boah, weisst du, das ist so, der ist mega selten. Er ist gerade wieder verschwunden. Die geht nicht durch. Was machen wir da gerade ehrlich? Also, jetzt haben wir da, glaube ich, so richtig krass so einen goldigen Knochen. Also, wie würdest du das bewerten auf einer Skala von 1 bis Toastbrot? Dann hellwarm. Okay. Ich würde sagen, das ist etwas Lustiges für die ganze Familie, aber eigentlich echt unnötig. Gut, wir probieren jetzt nochmal mit dem Kackhaufen. Also da, füttern, draufsetzen und fressen. Dreck! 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 Das da ist der Pupsi in seinem neuen Zuhause oben auf unserem Küchenkästchen. So Leute, unsere neueste Entdeckung, die man da ein bisschen aufmacht und wieder zumacht. So Leute, ich mache jetzt keine Videos mit dem Basil, weil ich habe jetzt schließlich da den Pupsi, jetzt können wir zusammen Videos machen. Ciao zusammen!